Ja, Freunde, das war ein junger, relativ junger Sechser oder sagen wir mal ein Mittelalter-Sechser. Der hat relativ lange da vorne in dem hohen Gras gestanden. Da habe ich ihn noch als ungeraden Gabler angesprochen, ehrlich gesagt, weil das nicht so einwandfrei zu sehen war. Dann zog er hier raus, stand vorne in den Sonnenblumen drin und da konnte ich ihn dann als Sechser, mittelalten Sechser ansprechen. Und weil ich noch nicht so viel Erfahrung hier mit dem Blatter habe, habe ich gedacht, dann, wir haben jetzt gerade mal den 15. Juli, also eigentlich ist noch nicht so richtig die wilde Blattzeit. Habe ich gedacht, ich probiere das einfach mal und guck mal, was passiert. Ja, und tatsächlich er ist er dann nach vorne gekommen, ist dann relativ lange stehen geblieben. Dann hat er sich weiter nach rechts bewegt und unglücklicherweise ist er dann genau hier in meinen Wind gelaufen. Dieses Jahr wird er sowieso nicht geschossen. Dann lassen wir es ruhig. War das jetzt eine gute Übung dafür? Das bereue ich jetzt nicht, sagen wir mal so. Und schauen wir einfach mal, was noch so passiert. Ja, wir haben relativ viel Anblick gehabt bis jetzt. Das war jetzt das dritte Stück Rehwild, das erste männliche Stück. Und wir hatten gerade auch einen Fuchs vor, der war aber zu weit weg. Und ja, schauen wir einfach noch, was passiert. Ist ja noch ein bisschen hell. Und dann schauen wir mal, was passiert. Ja, Freunde, ich denke, das war es jetzt für heute hier für mich. Ich bin mega zufrieden und super glücklich, dass das mit dem Blatten geklappt hat. Also nach dem gestrigen Erlebnis, wo gar nichts gekommen ist, habe ich schon gedacht, so, naja, wahrscheinlich liegt es am Anwender, ist ja meistens so. Und muss jetzt aber echt sagen, also das Ding funktioniert dann einfach, ne? Also wenn du weißt, dass das Rehwild da ist und du machst es und du siehst, wie das Rehwild, also der Bock in dem Fall jetzt dann auch kommt, dann weißt du, es funktioniert. Ja, kann es ja nicht so schlimm gewesen sein. Mega gut, sehr zufrieden. Das werde ich auf jeden Fall jetzt demnächst die Tage dann ausprobieren, wenn es richtig heiß wird mit der Blattjagd-Saison, Blattjagdzeit oder was. Das ist ja dann meist so zum Ende des Julis, Anfang August wird es ja dann richtig wild. Und Loki und ich kratzen jetzt hier die Kurve. Sicheres Ansprechen ist jetzt hier in dem hohen Gemüse nicht mehr ohne weiteres möglich. Ich mache mich auf die Socken und dann geht's ab zum Lager. Sehr, sehr schön. Da war doch schon viel Schönes bei. Freunde, mir hat Spaß gemacht. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich sehr über ein Abo freuen. Bis zum nächsten Mal. Ich verbleibe freundschaftlich. Call to Action und Horrido.